Das muss ich mir nicht sagen lassen, dass du mich enttäuscht. Ich soll nach Hause gehen. Ich bin zu Hause. Beste Freunde. Ich brauch keine besten Freunde. Hab nie jemanden gebraucht. Noch nie. Geh schon weg. Wegzugehen beantwortet nicht die Frage. Welche Frage? Wer bist du? Ich weiß genau, wer ich bin. Die Frage ist, wer bist du? Ich bin niemand, also. Lass mich in Ruhe, okay? Jeder ist jemand. Selbst ein Niemand. Ja, du bist wohl verwirrt. Ich bin verwirrt? Du weißt nicht mal, wer du bist. Oh, du aber wahrscheinlich schon. Ich hielt den Sohn von Mufasa. Du hast meinen Vater gekannt? Ich korrigiere. Ich kenne deinen Vater. Er ist tot. Und das schon seit langer Zeit. Nein, er lebt. Und ich kann dich zu ihm bringen. Folge mir. Du wirst es sehen. Hey, Augenblick. Wenn du mit mir schritten halten kannst. Warte. Hey, geht's doch langsamer. Hey, geht's doch langsamer. Du solltest dich besser beeilen. Warte, ich komme. Ich komme. Ich komme. Komm. Dein Vater wartet. Dein Vater wartet. Siehst du ihn? Siehst du ihn? Ich sehe gar nichts. Qual ist er, Laman? Sieh genauer hin. Siehst du? Er lebt in dir. Simba. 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 Du musst deinen Platz im ewigen Kreis einnehmen. Ich kann nicht. Erinnere dich daran, wer du bist. Der einzig wahre König. Es tut mir leid. So wie du kann ich niemals sein. Als König war ich vor allem auf eines Stolz. Dich als meinen Sohn zu haben. Das ist eine Ewigkeit, Herr. Nein, Simba. Das ist für die Ewigkeit. Bitte. Verlass mich nicht wieder. Ich habe dich nie verlassen. Und werde es nie tun. Erinnere dich, wer du bist. Erinnere dich. Und so frage ich erneut. Wer bist du? Ich bin Simba. Sohn von Mufasa. Ja, ich bin ja, ich bin ja. Ja, ich bin ja. Ich bin ja. Ich bin ja.